Okay, UD Las Palmas gegen CD Lujo in der zwotten spanischen Liga. Und Anstoß. Schauen wir mal. Bisher hab ich die zwotte spanische Liga noch net gnumme. Die hat ma allerdings grad mit dem Patch, gell? Die sind da so net drin. Pita. Renella. Okay, passt schon. Aranda. Läuft doch einer mit, trotzdem da. Manu. Schau dir den an. Und das ist nicht die Führung. Da war mein Spieler zu langsam. Castillo. Aponio. Castellano. Geh weg da. Sergio. Aponia. Oder Aponio, wie gesagt. David. Aleman. Und ihm wieder. Aponio. Renella. Schau, den noch. Und Sergio nicht der Schnellste. Barbossa, oh. Was für ein Name. Aleman. Valeron. Und Castillo. Aponio. Und er erwischt Nick. Er ist zu langsam. Dekos, Sanchez und Pita. Ich glaub, das sind beides nicht die besten Mannschaften, gell? Darum spielen sie in der zwotten Liga. David. Angel. Valeron. Ja, bumm. Müsst mal laufen. Castillo, schau dir das an. Und Faustabwehr. Sollte allerdings Ecke geben. Mal schauen, vielleicht triff ich. Und triff ich nicht. Allerdings gleich die zweite Ecke. Aponio. Jetzt einmal her da. Und wieder nicht. Xavi Castillo. Foul. Und er hat die Torchance. Durch Aranda war das. Ein Foul. Sanchez. Manu. Und es kommt wieder Lucho. Peña. Ja, was möcht er denn? Wer pfeift er das noch? Auf jeden Fall Freistoß für Lucho. Allerdings nix draus gemacht. Aleman. Schau dir das an. Die foulen. Keine Sau pfeift es. Aranda. Castellano. Und Castellano. Nette Torchance. Warum auch nicht, gell? Hat er freie Bahn gehabt. Peña. Mit vereinten Kräften. Artiles. Oh. Lauter große Kriegsherren. Renella. Valeron. Okay, hoppen. Aranda. Dekos. Ja, im Moment mangelt's an Torchancen, gell? Es sind beides nicht die besten Mannschaften. Und ich komm mit denen ja gar nicht so klar. Spiel jetzt zum ersten Mal. Manu. Ich mein, wer nimmt schon Las Palmas, gell? Keine Sau. Aber das ist die Torchance, schau hin. Ein dummes Eigentor. Allerdings wird es ihm auf die Rechnung geben. Schau dir das an. Nochmal. Grad hab ich noch gemeckert, gell, dass es keine Torchancen gibt, und jetzt krieg ich ein Gegentor. Und es war meiner Meinung nach ein Eigentor. Schau dir das an. Genau per Kopf. Nochmal. Das war die Abwehr. Und dann kommt er daher. Schau hin mit dem Kopf. Eindeutig. Mein Torwart, der Barbosa. Castellano. Und Aranda. Oh Gott, der hat den Ball vergessen. Manu. Peña. Das war der Torschütze. Manu. Und Castillo. Nicht ganz. Sanchez. Vorsicht. Ja gut, der war zu weit. Auf jeden Fall pfeift er ab und es steht zur Halbzeit 0:1 für Lucho. Und zwar meiner Meinung nach durch ein Eigentor von mir. Ja gut, groß wechseln. Da können wir nicht viel machen, gell? Wir haben nicht die besten Spieler. Es sind nämlich die Besten schon am Platz. Ja gut, wir lassen es dabei. Im Grunde kann's ja nimmer schlechter werden. Marco, Manu und Sergio. Immer noch Sanchez. Und Artiles. Castellano. Er ist zu langsam, der Alemann. De Cos. Sanchez. Und De Cos kann flanken. Schau dir das an. Das war die perfekte Flanke. Renella. Und wieder ein Tor per Kopfball. Allerdings vom Gegenspieler, nicht von mir. Ja gut, das Spielergebnis ist sehr deutlich, gell? Nach 51 Minuten führt Lucho mit 2:0. David. Aponio. Momo. Und es kommt Xavi Castillo. Nicht der Schnellste. Nicht das. Die Pfeife, die. Gibt einen Abschlag. Wie heißt der? Malo. Der ist bisher noch nicht gefordert worden, gell? Außer einmal. Aber das war's dann schon. Valeron. Und Aranda mit Gewalt. Der wollte es mit der Brechstange machen. Castellano. Angel. Ja, was möcht denn der? Jetzt war das abseits. Schau hin, das war gar keins. Beschiss. Ich glaub, der Herr Linienrichter braucht da eine Brille, ha? War nie abseits. Und nochmal Aranda. Erwischt nicht ganz. Aponio. Aranda. Da war das kein Foul, ha? Aranda. Und er macht's, jawohl. Was für ein Fund. Und es heißt grad noch 2:1. Las Palmas macht den Anschlusstreffer. Ich glaub, das ist Zeit geworden. Herr Kreis, ja. Dieser Trottel. Zuerst schießt er Eigentor. Ja gut, neuer Spielstand. Nur noch 1:2. Jetzt sin mer wach. Peter. Sanchez und Renella. Oh. Ein klarer Unfall. Peter. Oh Gott, was treibt denn der? Der hat auf alles andere gezielt. Grad nicht aufs Tor. Renella. Kommt er wieder. Peña. Und eine Glanzparade. Ja, sag mal, dieser Torwart. Fangst du den einmal? Ein bissel sicherer. Angel. Und es gibt Einwurf. Ja, wart einmal. Vielleicht können wir ja wechseln. Besonders viel Auswahl haben wir nicht. Aber vielleicht bringen wir einen zweiten Stürmer. Und du vielleicht diesen Castellano oba, ha? Pass auf, den Wickert. Mittelstürmer. Und dann bringe ich eben Benja. Den Typen da. Zwar nicht der Beste, aber immerhin. Vielleicht wächst er über sich hinaus. Das könnte sein. Momo. Aranda. Und Lucho steht hinten ziemlich eng, gell? Die lauern grad auf Konter. Peña. Sergio. Und Renella, schau dir den Pass an. War allerdings abseits, Kumpel. Ja gut, das kann man pfeifen. Aber es war gut pariert, gell, von Barbosa. Muss man dazu sagen. Schau dir das an. Peña. Ebenfalls abseits. Scheißdreck. Ja gut. Er hat mich überzeugt. Peña. Aranda, der ist zu lang. Scheiße. Ein Tick zu weit gewesen. Manu. De Cos. Aponio. Ja, gut. Peña, scheiße. Die blocken mich. Und das war jetzt? Was war das? Stürmerfoul oder wie? Schau dir das an. Ein Freistoß. An der Strafraumgrenze. Ich hab mich gefoult. Das heißt, es ist die Riesenchance zum Ausgleich. Aber wer kann das? Ich hau einfach drauf. Scheißegal. Der geht schon irgendwie rein. Zeig das. Drin ist er. Das ist der Ausgleich. Ja, der darf das wahr sein. Aponio. Damit hab ich eigentlich nicht gerechnet, dass der reingeht. Aber genauso geht es. Über die Mauer, am Torwart vorbei. Gleich nochmal. Ich glaub, den hätte ein Cristiano Ronaldo nicht besser machen können. Manu. Auf jeden Fall sind wir zurück, gell? 2:0 hinten gelegen. Jetzt steht's 2:2. Oh. Das Spiel wird härter. Gibt die erste gelbe Karten. Wobei, der Ball war noch dazwischen, oder? Aleman. Und Valeron. Aranda. Oh Gott, der war zu kurz. Momo. Ja, unten. Schade, is er. Da hab ich umgehaut. Angel. Es gibt mal wieder 4 Minuten, gell? Wie immer halt. Peña. Renella. Und wieder de Kos. Der kann flanken, gell? Muss ma aufpassen. Und das hat der drauf. Hat er einmal schon bewiesen. Schau dir das an. Die perfekte Vorlage von mir. Ja, dieser Trottel. Ernesto macht das 3:2. Und ich glaub, das ist die Entscheidung. Und sie feiern. Verständlich. Schau dir das an. Das war die schlampige Flanken, gell? Von de Kos. Der war eigentlich schon im Aus draußen, aber er, der Trottel, der gibt den Ball zurück. Schau dir das an. Das war meine David. Das war die Vorlage. Vor die Füße von dem Stürmer von Lucho. Und somit steht's jetzt 3:2. So schnell kann es gehen, gell? Das Spiel ist entschieden. Ja gut, Endstand heißt 2:3 für Lucho.